Ich habe hier eine Eckumlenkung und die ist defekt. Da ist hier das Stahlband gebrochen, die ist von Roto. Und die Besonderheit hier bei dieser ist, hier ist so ein kleiner Pin drauf, der sich dann eigentlich immer hin und her bewegt. Und das Stahlband ist gerissen und auf dieser Seite sieht man, der ist genietet. Und das nehmen wir jetzt los. Diese Niete hier auch, das ist das Gegenstück. Und natürlich den Halter hier, den werden wir auch einmal rausnehmen müssen, um das Ganze zu reparieren. Das werde ich jetzt mal machen und zeige dir mal gleich, wie die aussieht, wenn das auseinandergebaut ist. Das ist ein klein wenig mehr Aufwand, weil wir hier ganz genau arbeiten müssen mit dem Stahlband. Und auch das machen wir mal eben. Das mache ich jetzt mal eben los und dann zeige ich gleich, wie das aussieht. So, hier haben wir jetzt die Einzelteile, die ich rausgenommen habe. Das war ja der Bolzen, der hier dran gesessen hat. Da ist die Schiene dazu. Und jetzt haben wir hier noch das Stahlband drin. Das wollen wir da jetzt auch nochmal eben rausholen. Das ist das eine. Das ist das andere. Ja, und dieses hier müssen wir jetzt noch entfernen, dass wir das hier auch einmal rausnehmen können, das Teil. Das mache ich jetzt noch eben und dann zeige ich eben, wie das aussieht. So, jetzt habe ich das soweit vorbereitet und jetzt lässt sich das hier auch lösen, dieses Teil. So, das ist auch raus. Und jetzt können wir hier dieses Teil auch einmal rausschieben. Das machen wir ein bisschen hartnäckig. So, das ist das eine. Und das ist das andere. So, das ist einmal jetzt komplett entfernt. Und jetzt müssen wir gucken, wo der gebrochen ist. Sogar 5 Teile von ihm drin. So, das wir jetzt hier erstmal ermitteln ist überhaupt die Länge, wie lang der sein muss. So, mal gucken. Hier ist unsere fertige und das ist eigentlich die, die ich immer sonst benutze, die ich auch immer im Lager habe. Und da sehen wir schon mal hier, die ist eindeutig zu kurz. Also müssen wir uns jetzt selber eine anfertigen, die die Länge hat, mit den Bohrungen drin, hinten mit dem Langloch drin. Ja, und das mache ich jetzt fertig. Wir können dann vielleicht nochmal messen, wie lang diese hier ist. Die liegt bei knapp 120 mm
Also ganz genau sind das 118 mm, 119 mm ganz genau. Das müsste hinkommen. Ja, also dieses Stahlband ist 119 mm lang und ich werde jetzt eins zurechtschneiden und fertig machen. Wir haben jetzt hier also 1, 2, 3 Stück. Mal gucken. Das sind ja eigentlich 4. Das heißt, wir müssen dann noch eben einen raufpacken, um die Stärke zu ermitteln, und die liegt hier bei 1 mm. Gut, das mache ich jetzt fertig und dann zeige ich gleich mal, wie das aussieht. So, jetzt habe ich das hier soweit vorbereitet. Das ist jetzt also hier jetzt das Stahlband. Das haben wir jetzt ein bisschen eingekürzt. Jetzt müssen wir mal gucken, ob wir die Länge hier auch haben. Haben wir auch. So, und als nächste gehen wir einfach bei legen das einmal hier auf die Ecke. Und dann zeichne ich das Ganze hier an. So, das habe ich jetzt gemacht. Jetzt kommt das andere Stück. Gucken, das ist es nicht. Das ist es. Das lege ich da jetzt drüber. So, und dann zeichne ich das hier auch an. So, jetzt habe ich auf beiden Seiten hier die Markierung drauf. Einmal hier am Ende und einmal hier vorne. Und das wird jetzt ausgeklinkt hier und auf dieser Seite auch, damit dann nachher von diesem Stück das Ganze da wieder durchpasst. Das mache ich jetzt fertig und dann wollen wir mal gleich gucken, ob das dementsprechend auch so passt. So, ich habe das jetzt soweit vorbereitet und hier haben wir das Langloch reingemacht und hier die beiden Bohrungen sind ein bisschen verlaufen, aber das ist nicht ganz so schlimm. So, um das Ganze jetzt hier einzusetzen, machen wir das so, dass wir das hier ein bisschen vorbiegen. Ich habe das jetzt so gemacht, dass ich jetzt nur einen einzigen hier habe, aber dieser eine hat aber auch die Stärke wie die anderen zusammen. So, und dann stecke ich das Ganze hier rein. Vorne will er noch nicht ganz rum, dann werden wir den noch mal eben ein bisschen nacharbeiten. So. Oh, jetzt können wir wieder einen Hammer nehmen und das leicht nachbearbeiten.
Da hat irgendwie die Kamera angehalten. Ich bin da gerade bei und setze das da ein, dass das da reinkommt. Es muss nur einmal rumgelaufen sein hier, dann geht das auch viel einfacher. Dann muss ich nochmal eben hier an einen Gegenstand ran. So, gut, das schiebe ich da gleich nochmal ein bisschen rein. Das muss noch ein bisschen nacharbeiten, sehe ich gerade. Und dann zeige ich gleich nochmal, wie man das da wieder reinsetzt. Das mache ich nochmal eben. So, jetzt habe ich das eingesetzt. Ich muss die noch ein bisschen an den Seiten kürzen, weil die ein bisschen zu schwer ging. Und jetzt ist das so, dass man die dann auch bewegen kann. So, jetzt wird dieses Teil da wieder eingesetzt. Jetzt kommt da einmal durch. So, hier haben wir das Gegenstück und die Schiene dazu. Das kommt hier oben drauf, andersrum. So rum. Das müssen wir noch ein bisschen bearbeiten, damit das besser durchgeht gleich. Und dieses Teil wird dann hier drauf wieder vernietet. So, und das arbeite ich jetzt mal eben noch mal ein bisschen nach hier, damit das da besser reinpasst. So, ich denke mal, das kriegen wir da gleich durch. Ja, da sollte auch ein bisschen stramm durchgehen. So, jetzt geht das schon besser. Geht da fast durch. Können wir den noch gleich vernünftig vernieten. So, dann stecken wir den da durch. Das Teil kommt dahin und dieser hier, der wird da gleich wieder festgemacht. So, das Ganze mache ich mal eben auf dem Amboss und dann kann man das gleich sehen, wie das aussieht. Das mache ich mal eben. So, jetzt kann man das sehen. Dieses Teil ist also wieder fest hier. Diesen haben wir auch wieder eingenietet. Und jetzt kommt noch das Gegenstück hier hin. Das ist dieses hier, dieses kleine. Das wird jetzt noch da befestigt. Das mache ich eben noch und dann zeige ich das Ganze, wie das aussieht. So, jetzt habe ich diesen kleinen Nippel hier auch wieder drauf gesetzt. Ja, jetzt ist die ganze Eckumlenkung wieder fertig von Roto. Kann der Kunde so bekommen. Ist auch wieder funktionsfähig. Sie läuft noch ein bisschen schwer, aber das renkt sich dann nach und nach ein. Und ja, so reparieren wir diese Rotor-Eckumlenkung. Zur Not könnte man das auch selber machen, man müsste sich das Material besorgen. Und als Anfänger, sag ich mal, dauert das, um die Stahlbahn wieder einzusetzen, bis diese wieder läuft. Also die ist ein bisschen schwierig. Ich schätze mal ungefähr eine Stunde. Dann ist das auch wieder alles in Ordnung.
Hier ist wieder eingenietet worden, hier haben wir es auch genietet, die haben wir auch wieder genietet und befestigt. Ja, das ist eine Eckumlenkung, Reparatur, Rotor. Sie können sie auch zuschicken, wir machen Ihnen die fertig. Preis liegt eigentlich so bei 38 bis 45 Euro. Oder eben halt nach Aufwand. Es gibt also einige, die sind ein bisschen schwieriger zu reparieren. Wir berechnen das Ganze dann nach Zeitaufwand. Das ist ein kleines Demo, wie sowas gemacht wird, und ja, das war's erstmal.